Eigener Trupp neutralisiert. Die hat sogar einen Kopfhörer, aber die hat der Christoph. Und so ist der Bringer. Frag halt die Schwester. Ja, da unten brauch ich nur Kopfhörer. Die müssen den Biogefahrgutbehälter schützen. Wie ist denn das mit den Daten? Zum Beispiel Online-Namen, wenn die auf dem Biogefahrgutbehälter schützen. Lol. Okay, the stream is on. Was ist, Alex? Die Gegner haben den Biogefahrgutbehälter lokalisiert. The stream is online. Setze Willkommensmatte ein. Wahrscheinlich quatschen wir uns die ganze Zeit in der Okay. Ja, auf dem Kanal ist kein 10 Sekunden. Noch 5 Sekunden. Also bei mir schon. Schützt den Biogefahrgutbehälter um jeden Preis. Eigentlich mag ich das Spawn trappen. Bist du? Haupteingang, Haupteingang. Ja, woanders auch noch. Hä? Alter, von wo? Der war drin. Twitch ist drin. Lol. Die Gegner sichern den Behälter. Ein Operator des eigenen Trupps verbleibt. Wow. Gegner haben den Behälter gesichert. Aha. Mission des eigenen Trupps gescheitert. Okay, das Brummen, das fuckt so ab. Ja, Max, wie war's? Wir müssen echt ein neues Headset kaufen. Und das hört man. Hä, schaust du das grad an? Ja, ich schau, ob man das auch hört in der letzten Reihe. Hä, ist das bei dir, wird das bei dir angezeigt? Der Biogefahrgutbehälter muss jetzt lokalisiert werden. Ja. Ja, der ist bei mir angezeigt worden. Aber ich hab's gar nicht. Gute Arbeit. Der Biogefahrgutbehälter wurde lokalisiert. 10 Sekunden. 5 Sekunden bis zum Einsatz. Weiter zum Biogefahrgutbehälter und diesen sichern. An mir dranbleiben! Oh, ich leb noch, ich leb noch, ich leb noch. Oh, ich bin tot. Er is rausgelaufen. Aber ich glaub, ich, oaner hab Leit gekillt. Ja, oan. Mann, hey, was is denn los? Okay, ich mach den Stream jetzt aus, weil das nervt.